Weißt du, viele lernen Deutsch und zahlen echt viel Geld, aber die besten Sachen im Internet sind oft gratis. Das klingt verrückt, oder? Man braucht einfach einen Plan, nicht 1000 Apps. Total. Und das größte Problem ist, finde ich, man weiß nicht, wo man anfangen soll. Alles wirkt groß und chaotisch, und dann macht man am Ende nichts. Kenne ich sehr gut. Also, heute zeigen wir dir, wie du mit 0 € loslegst. Und ja, so richtig praktisch, ohne Zeit zu verlieren. Mit Tools, die wir selbst benutzen. Hallo und willkommen. Schön, dass ihr wieder da seid. Ich bin Julia, und ich trinke heute viel Kaffee, damit wir richtig Energie haben. Ich bin Tim und ich freue mich sehr. Unser Thema: Top kostenlose Online-Ressourcen für Deutsch. Und wir machen das ganz einfach, Schritt für Schritt, ja? Genau. Wir teilen das mal in 4 Teile: Hören, Sprechen, Wortschatz und Grammatik. So ist es klarer, und du kannst gleich starten. Erstens: Hören. Mein Favorit ist die Deutsche Welle. Da gibt es Kurse wie Nikos Weg, mit Videos, Übungen und Texten, alles kostenlos und super für A1 und A2. Ja, und der Deutschtrainer von der Deutschen Welle ist auch klasse. Das sind kurze Audios mit Alltagsthemen, und man kann mitlesen. So hörst du echtes Deutsch, aber langsam und klar. Und auf YouTube mag ich Straßeninterviews, zum Beispiel Easy German. Du hörst Menschen auf der Straße mit Untertiteln. Das ist authentisch, aber nicht zu schwer, wenn du pausierst. Tipp dabei: Schau ein kurzes Video zweimal. Erst nur hören, dann nochmal mit Untertiteln. Schreib dir 2, 3 neue Sätze auf, nicht 20, sonst wird's zu viel. Zweitens, sprechen. Ganz ehrlich, du brauchst Übung, nicht nur Grammatik. Eine gute kostenlose Methode ist ein Sprachtandem, also ein Sprachtausch mit einer Person, die Deutsch spricht. Es gibt dafür Plattformen und Gruppen online. Viele haben eine kostenlose Version, das reicht am Anfang. Und du kannst auch in Foren oder Communities fragen, wer Lust hat. Wollen wir mal ein kleines Rollenspiel machen? So eine erste Nachricht an einen Tandempartner. Nur kurz, aber praktisch. Ja, machen wir. Ich bin die Lernende, okay? Gut. Dann ich bin der Tandempartner. Los geht's. Hallo, ich heiße Julia und ich lerne seit 3 Monaten Deutsch. Ich spreche Englisch und ein bisschen Spanisch. Hättest du Zeit für ein Gespräch am Mittwoch um 18 Uhr? Hallo Julia, freut mich. Ja, Mittwoch um 18 Uhr passt gut. Wollen wir zuerst 20 Minuten auf Deutsch sprechen und dann 20 Minuten auf Englisch? Super, das klingt fair. Ich bin Anfängerin, also bitte sprich langsam. Und wenn ich Fehler mache, sag es mir, aber nett, ja? Klar, kein Problem. Wir können auch ein Thema wählen, zum Beispiel Essen oder Arbeit, damit es leichter ist. Perfekt, danke. Bis Mittwoch. So einfach kann die erste Nachricht sein. Kurz, freundlich und du sagst klar, was du brauchst. Das hilft total. Und wenn du schüchtern bist, fang mit Textnachrichten an. Schreib kleine Dialoge, zum Beispiel über deinen Tag. Später telefonierst du einfach mal 5 Minuten. Drittens, Wordcharts. Ich liebe Karteikarten-Apps wie Anki. Die sind kostenlos und du lernst mit Wiederholungen. Aber mach eigene Karten mit einem Beispielsatz. Ja, genau, ein Beispielsatz ist wichtig. Dann denkst du nicht nur an eine Übersetzung, sondern an eine Situation. Zum Beispiel, mir ist kalt. Das ist besser als nur das Wort kalt. Und für gute Beispielsätze kannst du Texte von der Deutschen Welle nehmen.
oder kurze Sätze aus Podcasts. Kopieren, einfügen, fertig. Noch ein Tipp: Ein Online-Wörterbuch wie Leo oder Pons ist Gold wert. Da siehst du Beispiele, Grammatik und oft auch die Aussprache. Das ist für Anfängerinnen super. Viertens, Grammatik. Es gibt viele kostenlose Übungen online, zum Beispiel auf der Seite von einem bekannten Verlag mit Grammatikübungen. Such einfach nach A1 oder A2 und dem Thema. Und bitte nicht gleich alles lernen. Nimm ein Thema pro Woche, zum Beispiel Artikel oder Verben im Präsens oder Weilsätze. Weniger ist mehr. Kurz eine echte Story, damit es nicht zu trocken wird. Ein Freund von mir wollte witzig sein und hat ein deutsches Sprichwort benutzt. Er hat aber ein Wort falsch ausgesprochen und es klang plötzlich sehr, peinlich. Oh nein, das kenne ich. Alle lachen, aber man selbst schwitzt. Lösung: Für Aussprache nutz eine kostenlose Aussprache-Website wie Forvo. Da sprechen Muttersprachler das Wort. Du hörst die Betonung und dann übst du nach. Genau. Du gibst das Wort ein, hörst 3 Versionen und suchst dir die beste. Ich mache das ständig, wenn ich unsicher bin. Das kostet nichts und spart peinliche Momente. Bevor wir weitermachen, kleine Zwischenfrage, okay? Mini-Quiz für dich und für alle. Oh, jetzt wird's ernst. Na gut, schieß los. Was sagt man richtig auf Deutsch? Ich bin kalt oder mir ist kalt? Kurz nachdenken. Mir ist kalt. Ich bin kalt bedeutet, ich bin unfreundlich. Das ist was ganz anderes. Genau. So kleine Sätze sind wichtig. Nutz Wörterbuchbeispiele, nicht nur direkte Übersetzungen, dann vermeidest du solche Fehler. Okay, zweite Halbzeit. Mehr kostenlose Tipps. Erstens. Sprich mit dir selbst im Alltag. Beim Kochen sagst du laut, ich schneide die Tomaten, ich koche die Nudeln. Das klingt lustig, aber es funktioniert. Ja, und nimm dich mal kurz auf, mit dem Handy. Hör dir danach zu und vergleich mit einem Beispiel aus dem Wörterbuch oder von Forvo. So merkst du, wo die Betonung falsch ist. Zweitens. Nutze Untertitle clever. Auf YouTube kannst du oft deutsche Untertitel anmachen. Erst ohne, dann mit. Und dann stoppst du, sprichst den Satz laut nach und weiter geht's. Drittens, Kurztexte lesen, aber regelmäßig. Für Anfänger sind Nachrichten in leichter Sprache super. Ein kleiner Artikel pro Tag reicht. Markier dir 3 Wörter und wiederhol sie später in Anki. Viertens. Schreib jeden Tag 2 Sätze. Wirklich nur 2. Zum Beispiel über dein Wetter, deinen Kaffee, deinen Plan. Dann frag in einer Community. Kann jemand kurz korrigieren? Wollen wir dazu ein Mini-Rollenspiel machen? So ein kurzer Chat um Korrektur bitten. Ja, gerne. Ich fang an. Hey, ich lerne Deutsch auf A2. Heute habe ich geschrieben, ich bin kalt. Ist das richtig? Hi. Fast. Man sagt, mir ist kalt. Klingt komisch, ist aber korrekt. Willst du noch einen Beispielsatz? Ja, bitte. Zum Beispiel, mir ist kalt, deshalb trage ich eine Jacke. Oder, mir ist heute richtig kalt, ich bleibe zu Hause. Perfekt, danke. Ich schreibe das in meine Karteikarten. So läuft das. Kurz, freundlich, und du lernst direkt im Kontext. Und ja, das kostet nichts außer Mut. Noch ein persönlicher Tipp. Setz dir kleine Zeiten. Zum Beispiel jeden Morgen 10 Minuten hören, abends 10 Minuten sprechen oder schreiben. Kleine Schritte sind stark, wenn sie jeden Tag passieren. Und bitte, verlass dich nicht nur auf Englisch.
Direkte Übersetzung hilft am Anfang, klar, aber Deutsch hat eigene Strukturen. Besser, lern feste Sätze, sogenannte Chunks, wie ich hätte gern oder ich brauche Hilfe. Genau. Auch bei Weil-Sätzen machen viele Fehler. Üb das mit kurzen Beispielen. Ich gehe nicht raus, weil es regnet. Weil es regnet, gehe ich nicht raus. Kostenlose Übungen dazu findest du überall. Apropos Kultur, eine Sache fand eine Hörerin echt hart: Pünktlichkeit in Deutschland. Sie kam mal eine Stunde zu spät zu einer Einladung und das Essen war schon vorbei. Autsch. Och ja. Deshalb sind kostenlose Kulturvideos auch wichtig, nicht nur Grammatik. Viele Kanäle erklären Alltag, Höflichkeit und so kleine Regeln. Das hilft, peinliche Momente zu sparen. Noch 2 schnelle Ressourcen. Erstens, Lingi für Beispielsätze, aber bitte kritisch lesen. Zweitens, der Duden erklärt Bedeutung und Grammatik sehr klar. Beides gratis nutzbar. Und wenn du gern Podcasts hörst, es gibt langsame Deutsch-Podcasts mit Transkripten. Hör eine Folge, lies mit, markier dir neue Wörter. Wieder, nicht zu viele, 3 reichen. Was mir noch hilft, Themenlisten. Einmal pro Woche ein Thema, zum Beispiel Einkaufen. Dann lernst du, der Kassenzettel, bar bezahlen, die Tüte. Und schaust ein kurzes Video genau dazu. Genau, das verbindet die Tools. Also, Plan für eine Woche, Montag bis Freitag jeden Tag 10 Minuten hören, 5 Minuten sprechen, 5 neue Wörter in Anki. Am Wochenende eine kleine Grammatikübung. Fertig. Und wenn du Fortschritt willst, track das kurz. Mach ein Häkchen in einer Notiz-App. Kleine Erfolge motivieren total, auch wenn es nur 5 Minuten waren. Casa Real Talk, Feller passieren. Wichtig ist, dass du lachst und weitermachst. Wenn du ein Wort falsch sagst, atme, wiederhole langsam und gut ist. Genau. Und nutzt die Menschen. Viele helfen gern, wenn du freundlich fragst. Schreib, kannst du mich bitte korrigieren? Und bedank dich. Das baut nette Kontakte auf. Bevor wir Schluss machen, eine Frage an euch. Welche kostenlosen Ressourcen nutzt ihr gerade? Habt ihr eine Website, einen Podcast oder einen Kanal, den wir testen sollen? Schreibt uns eure Tipps in die Kommentare. Ja, teilt gern auch eure kleinen Erfolge. Zum Beispiel, heute habe ich zum ersten Mal im Café auf Deutsch bestellt. Sowas motiviert die ganze Community. Okay, fassen wir fix zusammen. Hören mit Deutsche Welle und langsamen Podcasts, sprechen mit Sprachtandem, Wortschatz mit Anki und echten Sätzen, Grammatik mit kurzen, kostenlosen Übungen. Und bitte, üben, nicht nur sammeln. Wenn dir das geholfen hat, dann gib uns gern ein Like und abonniere den Kanal. So verpasst du keine neuen Tipps. Und jetzt, ja, viel Spaß beim Lernen. Danke fürs Zuhören. Wir hören uns nächste Woche wieder. Bis dann und viel Erfolg mit deinem Deutsch.